Das Besondere an unserer neuen Show ist eine Kombination verschiedener Elemente. Zum einen erzählen wir natürlich eine spannende Geschichte mit durchaus aktueller Relevanz, weil es um den Konflikt zwischen Natur und Technik geht. Wir haben eine starke Heldin, Tala Takenya, die sich für die Rechte ihres Volks einsetzt. Und was noch zu erwähnen ist, das neue Showset wird auch außerhalb der Showzeiten Abenteuer bieten, da es eine kleine neuartige Play Area wird. Aber dazu erzählt mein Kollege Andreas mit Sicherheit noch mehr. Naja, so klein finde ich das Showset oder die Play Area am Ende gar nicht, wenn sie mal fertig ist. Wir befinden uns jetzt hier in der ersten Ebene des Heiligen Waldes auf einer Höhe von 7,50 Meter. Oberhalb des ehemaligen Showsets. Von hier aus werden die Gäste bis zu einer Höhe von 12 Metern aufs klettern können, im Heiligen Wald in den Wipfeln, was doch eine sehr imposante und doch recht große Play Area bedeutet. Wir gehen davon aus, dass wir Mitte Mai fertig sind, sodass hier auf dem Set, auf der Tribüne auch geprobt werden kann, wo eben interagiert wird mit unseren Gästen. Den Besuchern wird in dieser Show die Geschichte von Tala Takenya erzählt. Und zwar geht es darum, wie Tala Takenya, unsere weibliche Titelheldin, ihr Zuhause vor dem Weißen Mann beschützt. Das Zuhause von Tala ist der Heilige Wald und der Weiße Mann kommt in den Heiligen Wald und auf der Suche nach dem Rohstoff Öl. Und ja, wie das dann halt so ist, bedroht natürlich dann die Natur und ihr Zuhause und Tala tut alles dafür, um dieses Zuhause zu schützen. Also ich bin zuerst ganz stolz, dass ich Tala Takenya bin, weil das ist die neue Hauptgesicht vom Park und von der neuen Show 2011 in Fort Fun. Und ich finde ganz interessant die Mischung zwischen Theater, Artistik, Zirkus, auch mit Tieren zu arbeiten. Also das ist wirklich ganz wichtig, dass in einer Show ganz viele Elemente haben. Und ich denke, das wird eine ganz, ganz tolle Show für jedes Alter, also Kinder, auch so wie Erwachsene. Tala Takenya und die Legende des Heiligen Waldes.